Kian, come here, is ein fish. Come, is ein fish. Wala na isda. Just ang laki ng isda, just oh. Ang lalaki ng isda. Masarap kaya lalutuin. Mahal pa naman yan. Yeah. Ayun siya. Oh, busing kaya basuntukan ta karon. Ang ganda ng pagkagawa nila, Jazz, ano? Nagmumukhang tunay talaga siya. Oo. Oo. Paano nila? Binonsay nila lahat. Oo. Tunay siya. Hindi tunay, oo. Hindi fake yung mga halaman. Tunay nga. Ang isa na taga-bundok talaga, oh. Nagsisigaw. Oo nga eh. Ang lalaki din eh. Ay, tingnan mo naman yung limousine, oh. Naka-park yung limousine.
Was schreist du die ganze Zeit, Herr du Schrei halt? Bij het vliegtuig zit er ook een. Ik weet nog niet zo dan lopen we naar de auto. Groningen. Guck mal. Mama, da kommt ein Gummi. Ja? Ja? Warum schreist du die ganze Zeit, hör mal? Da, das Arbeiten. Komm gleich. Vielleicht kommt die Gummi. Ja, da ist er, da ist er. Nee, das ist Autos. Nee, da kommt auch einer. Wo? Da. Da. Das, Da. oh, das ist ein Gummi. Das ist der Gummizug, was ich gesagt habe. Die Gummizug. Hä? Ich hab nur 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 Wagen. Ist das lustig? Da kommt der Gummizug. Mhm. Pass auf, da kommt ein Gummizug. Ja, guck mal, die Flughafen. Guck mal, wie die Flughafen alle Ich will den sind. Gummizug sehen. Ja, dann kannst du doch sehen. Mama, es kommt von anderen Land. Mhm. Doch, das ist Niederland. Das sind die Niederland Cargo-Schiff. Cargo Train. Mama, guck mal. Mama. Ah, ja, da. Möchtest du nicht andere auch mal drumherum gucken? Nicht nur den Zug. Zug sehen wir überall. Isa lang pala yung ride nyo. Ha? Doon yung Vindiaga. Ah. Pang baby naman sobra yun. Yung Vindiaga? Hindi para mukhang pang maliit lang naman. Hindi ko pa napuntahan. Punta. Ilang oras ba tayo dito? Ah. Tayo huli yung ticket natin. Aha. Wo ist der Einzug? Vielleicht ist er verloren. Mama, wo ist der Einzug? Ist er noch verloren? Heel veel. Ja. Aandenken.